Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Aus dem heiligen Evangelium nach Matthäus. Ehre sei dir, o Herr. In jener Zeit erzählte Jesus den Hohenpriestern und den Ältesten des Volkes das folgende Gleichnis. Mit dem Himmelreich ist es wie mit einem König, der die Hochzeit seines Sohnes vorbereitete. Er schickte seine Diener, um die eingeladenen Gäste zur Hochzeit rufen zu lassen. Sie aber wollten nicht kommen. Da schickte er noch einmal Diener und trug ihnen auf: Sagt den Eingeladenen, mein Mahl ist fertig, die Ochsen und das Mastvieh sind geschlachtet, alles ist bereit, kommt zur Hochzeit. Sie aber kümmerten sich nicht darum, sondern der eine ging auf seinen Acker, der andere in seinen Laden, wieder andere fielen über seine Diener her, misshandelten sie und brachten sie um. Da wurde der König zornig. Er schickte sein Heer, ließ die Mörder töten und ihre Stadt in Schutt und Asche legen. Dann sagte er zu seinen Dienern: Das Hochzeitsmahl ist vorbereitet, aber die Gäste waren es nicht wert, eingeladen zu werden. Geht also hinaus auf die Straßen und ladet alle, die ihr trefft, zur Hochzeit ein. Die Diener gingen auf die Straßen hinaus und holten alle zusammen, die sie trafen, Böse und Gute, und der Festmahl füllte sich mit Gästen. Als sie sich gesetzt hatten und der König eintrat, um sich die Gäste anzusehen, bemerkte er unter ihnen einen Mann, der kein Hochzeitsgewand anhatte. Er sagte zu ihm: Mein Freund, wie konntest du hier ohne Hochzeitsgewand erscheinen? Darauf wusste der Mann nichts zu sagen. Da befahl der König seinen Dienern: Bindet ihm Hände und Füße und werft ihn hinaus in die äußerste Finsternis. Dort wird er heulen und mit den Zähnen knirschen. Denn viele sind gerufen, aber nur wenige auserwählt. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Meine Lieben, viele sind gerufen, aber nur wenige auserwählt. Das heißt, es ist ein Prozess vom Gerufenwerden hin zum Auserwähltsein. Es geht darum, dass man den Ruf Gottes vernimmt, zu einem Leben nach dem Glauben, und dass man diesem Glauben Gehör verleiht, dass man lernt, die Stimme des Glaubens zu hören und ihr den größten Vorrang im Leben mitzuteilen. Und dann diesem Glauben. Jesus bezeichnet ihn heute als Hochzeit, als Fest. Für eine Familie ist die Hochzeit das allergrößte Ereignis. Für die Eltern, wenn ihr Sohn, ihre Tochter heiratet, für die Geschwister, freuen sich oder eher nicht, es ist unterschiedlich, aber es ist etwas Entscheidendes. Höchstens, man hat schon 4 oder 5 Mal geheiratet, dann ist nichts Besonderes mehr, aber eigentlich heiratet man nur einmal. Das Lebensentscheidende geschieht da. Eine Familie wird sozusagen geboren. Man hofft und betet, bittet um Segen, dass das alles gut geht für diese zwei und für die Kinder, die daraus entstehen werden. Aber vielleicht kennt Sie auch die andere Erfahrung. Wenn so eine Hochzeitsgesellschaft ist,
Man hat keinen persönlichen Bezug zu dem Ehepaar. Man denkt sich, ja, Schein und gut. Man betrachtet das mehr von außen, aber man lebt das natürlich nicht so mit. Man versteht dann die Scherze nicht, die gemacht werden und die Dinge, die so in Liebe mitgeteilt werden, weil man einfach keinen Bezug dazu hat. Die ganze Geschichte, auch die Lebensgeschichte des Paares nicht kennt. Und so geht es vielen, die ganz eingenommen sind von ihrem Leben. Was geht mich die Hochzeit von denen an? Ich habe mein eigenes Leben, meine eigene Familie, meine eigene Verwandtschaft. Das ist mir genug. Gefährlich ist es, wenn man den Angelegenheiten Gottes mit derselben Gesinnung begegnet. Das heißt, das Hochzeitsfest Gottes geht uns etwas an. Er ladet jeden Einzelnen von uns dazu ein, daran teilzunehmen, sich einzustimmen, damit es eben zu einer Sache von einem selbst wird. Schauen wir uns doch die Zeit an, in der wir leben. Es sind alle so eingenommen von den Dingen ihres Lebens, was interessant ist oder was sie bewegt oder beschäftigt. Der Herrgott ist bestenfalls Zaungast, aber er ist und bleibt eine Randerscheinung, weil ja in meinem Leben ach so viele andere wichtige Dinge sind. Der kann zwar seine Hochzeit feiern, es ist alles schön und gut, und Gottes Namen gehe ich halt hin, so wie man zu einer Hochzeitsgesellschaft halt geht, weil man eingeladen ist, aber eigentlich möchte man eh nicht, weil sie fragt, was tue ich dort, und da ist mir der Schlaf lieber als die Mehlspeise um 11 Uhr auf die Nacht sozusagen. Und das Herz wird kalt, hart, abweisend ihm gegenüber. Wenn es ein Akt der Höflichkeit bleibt, dann verhärtet man innerlich. Man geht halt hin und man sieht das dann auch heute bei den Hochzeiten oft anhand der Gewandung der Leute, wie wichtig ihnen das jetzt ist. Wobei auch zum Ausdruck kommt, dass nichts wirklich wichtig ist und auch die Hochzeitsfeiern oft banale Angelegenheiten sind, bis hin zum Ehepaar selbst, die halt schon 10 Jahre zusammenleben, und deren Kinder da herumtollen. Was bleibt da noch übrig? Gott? Das ist fragwürdig. Es geht hier um das eigene Leben. Was sind wir bereit zu tun? Wie verhalten wir uns als Hochzeitsgäste bei der Hochzeitsfeier Gottes? Wenn dieser Gast sich nicht einmal in der Lage gesehen hat, ein anderes Gewand anzuziehen, sagt das schon viel aus. Es war nämlich so, dass in so einem Kabinett, da waren so Kleiderständer, das waren so Hochzeitsgewänder, die hat man so drüber angezogen,
hätte man nur beim Eingang hineingehen müssen und sie ans überziehen und man wäre schon passend gekleidet gewesen. Das wäre überhaupt keine Mühe gewesen. Aber wenn man sich nicht einmal das bereit ist zu tun, wo kommen wir dahin? Es ist eigentlich eine Wiederholung dessen, wenn die gar nicht zur Hochzeit kommen, weil sie irgendwas anderes zu tun gehabt haben. Und ich denke, es ist ein Thema nicht nur für jeden Einzelnen von uns, sondern für die ganze Kirche, die Heiligkeit Gottes, für die Gläubigen. Wie viel bin ich bereit dafür zu geben? Was ist es mir wert? Ich denke, das ist eine Gesamtstimmung in der Kirche, die hier, würde ich sagen, momentan keinen besonderen Eifer an den Tag legt. Jesus sagt uns mit dem Gleichnis auch, verschätzt euch hier nicht. Das 11. Gebot, du sollst dich nicht täuschen. Dir wird die Rechnung präsentiert werden, wenn du dich hier nicht entsprechend verhältst. Du bist frei, die Einladung Gottes auszuschlagen oder nur lässig zu beantworten. Aber du sollst dir auch keine Illusionen darüber machen, dass du dafür die Rechnung präsentiert bekommst. Wie die aussieht, die erkennt man, wenn man sie erkennen will. Ich denke, die Nöte und Leiden unserer gottfernen Gesellschaft, sie werden immer größer und umfassender und vielfältiger. Gesundheitlich, körperlich, geistig, seelisch. Man kann hinschauen, wo man will. Und ich denke, es wird immer mühsamer, darin nicht die Strafe Gottes zu sehen für eben diesen Umgang mit seiner Einladung. Man muss schon sehr krampfhaft die Augen zudrücken, beide, dass man das nicht sehen kann, was man nicht sehen will. Aber Gott geht das stufenweise an. Er wird einmal so deutlich sein, dass man keine Augen mehr davor verschließen kann. Ob es dann zu spät sein wird, wer weiß es. Amen. Vergelt's Gott.